Oh Gott. Lasst eich net stören, bin bloß auf der Durchreise. Die rieche mich, ha? Die muss furchtbar stinke. Blufliege. Ich such doch en Hirschen. Kenne mer die treffe? Was tun die do schun? Mich ärgern, hau ab. Ich möcht doch gar nix tun, ich möcht bloß Hirsche jagen. Das is verboten. Grundstücke. Aber wo is mein Hirschi? Muss mal schauen. Hey, was, Moment, ich fahr los. En Hasen, schun, den find ich schon. Noch Hase, ja, sag mal. Achso, der is tot. Do is noch einer. Ich find lauter Karnickel. Die sind doch do vorbeigelaufen, diese Hirsche. Jetzt is kee Sau mehr do. Schlange, natürlich. Was noch? Do schau her. Do hammer's doch. Scheiße. War nix. Ah, das do war en Volltreffer. Bleib stehen, Huhn. Stör mich net. Bin grad auf der Jagd. Do is er schon. Hat er mich gesehen? Weg. Jetzt hab ich mittlerweile zwei erschossen. Wie viel noch? Wolf. Scheiße. Wo sind die hie? Eine Schlange, bitteschön. Okay, Kopf kürzer. Hammer Mana-Pflanzen. Alter, das is ein Scheißauftrag. Als Held des Spiels muss ich Hirsche jagen. Was für ein Scheißdreck. Es wird auch noch finster. Wolf. Wie viel? Einer. Wahrscheinlich net. Is ja nie Lords. Das is der Hirsch. Hirsch tot. Drüber. Moment. Jetzt aber. Anik. Ein Wolfi, den schaff ich. Moment, jetzt aber. Und gibt Fleisch. Und haben wir einen Hirsch. Jetzt hab ich mittlerweile vier erschossen. Aber die Mission hab ich immer noch drin. Drüben im Osten. Wo ist denn Osten? Osten ist da, oder? Mir fehlt oder nix, okay? Oh, das war ein Treffer, ha? Ein Schuss. Mir reicht langsam mit der Jagd. Ich geh jetzt einmal um mit der Pfeife und dann bring ich ihm Fleisch. Wenn ihm das nicht langt, geh ich weiter. Die Schnauze voll mit der Jagd. Denn schließlich soll ich ja die Welt retten, gell? Und kein Fleischanlauf machen. Ach, da drüben ist er schon, wie weit ich gerannt bin. Scheiße. Eine Blutfliege, die umgeh ich. Jetzt kommen sie wieder, Scheißdreck. Da ist noch einer schon. Jetzt scheiß dich nicht ab, geh weg. Ja, was wollen die alle von mir, ha? Bin zu gutmütig. Selber schuld, gell? Die fliegen auch noch. Heftig. Es gibt zumindest Erfahrungspunkte, immerhin. Wo ist der Hirschi, ja? Der kann nicht weit sein. Eigentlich. Schlange. Der Schlangenjäger. Oh Gott, nicht schon wieder. Eine Blutfliege. Pass mal auf. Langt dir das jetzt? Chris, wo ist denn der? Da ist er. Langt noch nicht, seh das. Kommt, wir gehen heim. Hab keinen Bock mehr. Das ist mir zu dämlich. Ich komm ja nicht vorwärts. Jetzt werde ich mal zurückgehen nach Ardea. Und werd mir mal aufs Ohr hauen. Ich glaube, ich will das gar nicht hören. Ja, pass auf. Was haben wir denn noch? Irgendwas, was spannender ist. Wolfsfelle. Wer kann denn noch Wolfsfelle haben, ha? Ich hab ja einige verkauft. Weizen für den Lagermeister, was? Hab ich noch nicht. Oder ich such den Helm in Geldern. Der vom Paladin. Nach Geldern. Moment, ich schau nach Kaptun. Wo ist Kaptun? Was nochmal? Okay, auf geht's. Vielleicht hat ja der eine Typ noch meine Felle, ha? Wie war das auch? Ja, da vielleicht. Zeig mal her. Zeig mir deine Ware. Nix mehr, gell? Scheiße. Wasser, gell? Kann ich brauchen. Dafür kriegt er eine Kelle. Und einen Silberpokal. Goldbrocken kann er auch haben. Gut, keine Felle. Der Wenzel. Am besten hältst dich da raus. Oder Seruk. Brauch ich da was? Bring mir was über das Diebeshandwerk bei. Feilschen. Taschendiebstahl. Zeig mir den Taschendiebstahl. Das Wichtigste ist die Ablenkung. Verwickle dein Opfer in ein Gespräch. Du glaubst gar nicht, wie schlampig einige Leute ihre Goldbeutel verstauen. Oft kannst du sie ihnen einfach aus der Tasche ziehen. Okay, sag das. Jetzt bin ich einfacher Taschendieb. Es bringt zumindest Kohle ein. Ja, Kruzifix, ich find keine Wolfsfelle mehr. Sonst gibt's es immer wie Sand am Meer, gell? Vielleicht hat der Jens noch was übrig. Zeig mir deine Ware. Der hat auch nichts mehr, aber er hat Sehne, schön. Brauch ich für Pfeile. Nimm ich mit. Zwar brauch ich die erst später, aber immerhin. Ja gut, es ist nichts los. Ich krieg halt nichts mehr auf die Reihe. Die Burg von Faring. Achso, da komm ich nicht rein. Trolljagd. Soll ich das riskieren, ha? Die Trolljagd. Das heißt aber, ich muss zurück nach Faring. Da müssen die fast die Trolle irgendwie da reinlocken, ha? Da soll ich drei reinhauen. Denn ich befürchte, ich hab alloa keine Chance gegen die. Und mit Mitch auch nicht. Hab ich den? Monster schrumpfen hab ich nicht, oder? Zum Beispiel. Das wär die Sach gewesen. Ja, hab ich nicht. Das hab ich bei Teil 2 mal hergenommen, gell? Gegen die Drachen. Warte mal. Und glaub ich, bringen sie die um. Drei Stück. Du willst es nicht begreifen, was? Hey, drei Stück. Sollen die schaffen, ha? Lauf, er kommt. Scheißdreck. Ein Troll. Wobei mit Pfeilen, gell? Der geht schon kaputt. Es wird aber hart. Dauert lang. Geh, Bursche. Schön, geh da rein. Komm da nicht rein. Geh her da. Schau da dumm, schön. Dieser Idiot. Genau meine Taktik. Bayerisch. Okay, ihr müsst e bissje Geduld haben. Dauert e bissje. Und immer fleißig in den Schädel rein. Aber es wirkt. Aber im Zweikampf hätt ich kä Chance. Der hat wieder kurz und klar. Weg das, mein erster Troll. Und den kann ich plündern? Nicht, oder? Aber die Herrschaften kannten den eigentlich essen, oder? Sie kannten sich zumindest eine Zeit lang davon ernähren. Frisches Trollfleisch. Nahrhaft. Wie geht's denn damit schon? Ah, der lebt noch schön. Tapfer. Ich bleib mal da hinten. Ach so, jetzt kommt er. Jetzt soll ich die locken, darf ich? Geh mit. Dein Freund liegt schon mal. Na gut, man muss eben mit Taktik vorangehen, gell? Nicht mit dem Kopf durch die Wand. Geh rein da. Komm, okay. Wart schon, halt brav. Aber eigentlich geht's ja relativ schnell mit dem Pfeil. Geht schon. Zudem haben wir keine Eile. Passiert doch nix. Mach ich keinen Speedrun. Komm, fall um. In den Bauch. Weg das. Gute Nacht. Das heißt, ich hab auch noch. Aber die Erfahrungspunkte sind wenig, oder? 500. Kannten ruhig das Doppelte sein. Ganz geizig. Du willst es nicht begreifen, was? Er lebt immer noch, schön. Jetzt hau auf mich nicht, oder? Ich hau dich nicht ein. Ist ja. Mensch, was tust du? Kämpft er gegen den Scavenger. Gut, komm da, weg damit. Dann bin ich tot. Lauf! Schnell hin da. Mein Unterschlupf. Geh her da. Wir sind unter uns. Deine Freunde sind auch da. Gib ihm doch mal einen Gefallen, fall um. Ein Schuss noch, ha? Jawohl. Alle Trolle besiegt. Alleine besiegt. Ohne Mitch. Du willst es nicht. Der besiegt dann nämlich den Scavenger schon. Das ist ein Tipp. Geh mal weg da. Lass mal den Meister nicht. Heck das, ein Schlag. Armselige Kreatur! Wer bist denn du? Die Trolle sind tot. Was jetzt? Das wird bei den Orks mächtig Eindruck machen. Ich würde auf jeden Fall erstmal wieder in die Burg gehen. Das heißt, ich hab Erfahrung gekriegt und mehr Ruf. Wie viel hab ich denn? Pass auf, Faring. Wo ist denn Faring? Geldern. Ruf 44. Und ich brauch 75. Scheiße. Was hab ich denn noch so da? Was steht noch? Wolfsfell. Ich krieg nix zusammen. Befürchte, das schaff ich nie mit dem Wolfsfell. Schau dir das an. Wer hat denn die weckert? Aber ich dät sagen, ich mach jetzt eine kleine Pause. Und mach da beim nächsten Mal weiter. Pass auf, ich stell mich wieder auf. Da oben. Genau. Da stell ich mich her und mach Pause. Also, beim nächsten Mal geht dann da in Faring weiter. Bis dann und Servus.